Das Verb machen Gegenwart Präsens Ich mache Du machst Sie macht Wir machen Ihr macht Sie machen Vergangenheit Perfekt Ich habe gemacht Du hast gemacht Sie hat gemacht Wir haben gemacht Ihr habt gemacht Sie haben gemacht Vergangenheit Präteritum Ich machte Du machtest Sie machte Wir machten Ihr machtet Sie machten Zukunft Futur Ich werde machen Du wirst machen Sie wird machen Wir werden machen Ihr werdet machen Sie werden machen Ich würde machen Ich würde machen Ich bin Ich bin Ich bin